Bereit? 1, 2, 3. Das war ja spektakulär. Okay. Machen wir nochmal. 1, 2, 3. Moin Jungs, da bin ich wieder und heute zeige ich euch einen richtig geilen Outfit-Glitch. Wie ihr seht, links davon, also von mir ist Ballerina, die sieht normal aus und mit dem Glitch zeige ich euch, wie ihr genau so aussehen könnt wie ich, so dass der halbe Bademantel fehlt. Was ihr dazu machen müsst, ihr müsst euch irgendein Outfit speichern, wo ihr kein T-Shirt anhabt. Also ich zeige es euch gerade mal, ihr zieht einfach ein T-Shirt an, ihr zieht es wieder aus und habt ihr so ein Outfit, so ein Billo-Outfit. Mit dem Billo-Outfit geht es ja ganz normal an die Theke. Oder achso, ja, theoretisch kann man es auch am Kleiderständer machen. Und dann speichert ihr das. Ich nenne es jetzt einfach mal Bademantel. Bestätigen. Zack. So, wenn ihr das jetzt soweit gespeichert habt, dann braucht ihr noch eine VIP-Einladung. In dem Fall hat Ballerina mich eingeladen zur VIP. Und zwar als Leibwächter. Also selber VIP funktioniert nicht, ihr müsst halt Leibwächter sein. Dann geht es hier über Oberteile, sucht euch einen schicken Bademantel aus. Ich nehme jetzt gerade mal den roten, wo haben wir ihn? Hier. So. Bestätigt das Ganze. Und geht dann wieder über euer Interaktionsmenü, Accessoires. Und zieht wieder das Outfit an, was ihr gerade eben gespeichert habt. So. Dann geht es hier runter auf Ketten. Und während ihr die Ketten jetzt durchwechselt, muss der VIP das Outfit wechseln. Es reicht einmal nach links, einmal nach rechts. Und, oh, da war es doch gerade. Und dann seht ihr schon, der Bademantel ist noch unten drum da. Und ihr könnt euch jetzt noch eine schicke Kette anziehen, die wo ihr halt haben wollt. In meinem Fall nehme ich jetzt mal die, weil ich die ziemlich geil finde. Und dann seht ihr, dass ich hier dieses Outfit habe. Dann müsst ihr es eigentlich nur noch abspeichern. Und dann gehört es euch. Das ist geil, oder? Das ist richtig geil. Ich wünsche euch viel Spaß mit dem Glitch. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Ciao Jungs, macht's gut.